Hallihallo! Er ist Isti. Isti mit der Mutti gekommen? Mutti heisst Irma. Er bleibt sehr klein. Okay. Geboren im 1. April. Drei Monate alt nur. Und sehr, sehr, sehr lieb. Ike. Ike. Sehr lieb bist du. Jujui. Jujui. Nicht untergefallen, bitte. Nicht untergefallen, kleiner Mann. Bist du ein kleiner Mann mit großes Herz? Ja. Das bist du. Das bist du. Stopp. Stopp. Isti. Ich muss mit dir reden, bitte. Seriös, okay? Du musst seriös sein. Isti. Isti. Wo ist deine Mutti? Ich hole deine Mutti. Ich hole deine Mutti, ja? Ich hole deine Mutti. Aber du kannst schon ohne Mutti schlafen, oder? Kannst du das schon? Hm? Untertitelung.